Hi, solltest du Klebepunkte auf deiner Geige legen, damit du immer weißt, wo du deine Finger legen musst. Das ist, was ich dich heute zeigen werde und ob das eine gute Idee ist oder vielleicht eine tolle Idee oder ob das wirklich sehr schlecht ist. Hi, mein Name ist Anton Morales und ich bin professioneller Geiger und Autor des Buches Geige lernen mit Erfolg als Erwachsener. So, ein sehr wichtiger Faktor, wenn man spielt, das ist natürlich die Intonation. Die Intonation, das ist, ob man die Töne richtig trifft, das bedeutet oder, oder sowas, ja. Das bedeutet, ob man am Ende das Stück, das du spielst, erkennen wird, ob das erkennen ist oder ob das einfach sehr schief klingen wird, ja. Und das ist ein sehr wichtiger Faktor an der Geige und deswegen eigentlich das ist etwas, damit man sie so, das ist etwas, damit man wirklich ein bisschen Zeit verbringen muss, ja. Und was ich oft sehe bei Anfängern, das ist, dass viele legen dann Klebepunkte einfach auf die Halsgeige, ja. Damit das ein bisschen wie eine Gitarre aussieht, ja. Und dann wissen, okay, hier ist die Klebepunkt, dann ich kann einfach den Finger hier und da und so weiter legen, ja. Aber die Frage ist funktioniert das? Weil dann das wäre eigentlich sehr einfach, dann du musst nur gucken und die Finger darauf legen, oder ist das ganz schlecht, ja. So. Erstmal, die Sache ist, dass wenn du das machst, der Unterschied trotzdem mit der Gitarre, das ist, dass an die Gitarre das nicht nur das, dann du kannst sehen, wo du die Finger legst, sondern tatsächlich, es ist so gemacht, dass egal wo du den Finger legst, zwischen zwei, ähm, so an der Gitarre, egal, so du musst nicht die Finger sehr genau stellen auf die Gitarre, ja, weil es gibt dann diese kleine Aufstahl, diese kleine Ding und dann das bedeutet, dass egal wo du deinen Finger stellst eigentlich, dann der Ton wird sauber sein. Aber die Geige, nur was es dir zeigen wird, dieser Klebepunkt, das ist, wo du ungefähr deinen Finger stellen musst. Aber dann, die Intonation wird wirklich abhängig sein von wo, ganz genau, wo du den Finger stellst, ja. Und das ist das Problem mit diesen Klebepunkten, das ist, dass eigentlich nur beim Sehen, indem du den Finger darüber stellst, die Intonation wird immer eigentlich sehr ungenau sein, ja. So bedeutet am Anfang als Anfänger, es kann besser sein, als wenn du gar nicht benutzt. Aber dann, das wird nicht besser werden, ja. Dann die Intonation wird immer ungefähr sein, ja. Aber eigentlich, das ist nicht das größte Problem. Das größte Problem, weil eigentlich, das ist ganz schlecht, das zu machen im Bereich. Weil das Problem ist, dass wenn du fängst an, das zu machen, was machst du automatisch? Du wirst die ganze Zeit gucken hier, auf deine Klebepunkte gucken und versuchen, die Finger ganz genau darüber zu stellen, ja. Und das bedeutet, du wirst gar nicht mehr dein Gehör benutzen. Ja? Ich hatte einen Schüler, so ich stelle mir Schüler wirklich, die zu mir so gekommen waren, dann die hatten eine sehr schlechte Intonation und genau, und dann die hatten nie ihre Gehör verbessert, ja, deswegen, ja, im Gegenteil eigentlich. Ja? Dann die haben die ganze Zeit geguckt, die Töne ein bisschen schief gespielt und genau, und die haben sich daran angewöhnt, ja. So, was du machen musst im Gegenteil, um die Intonation zu verbessern, das ist dein Gehör zu trainieren, ja, zu trainieren, die Töne zu hören und die richtig zu spielen. So, dafür, es gibt unterschiedliche Methoden, aber erstmal als Anfänger, das ist einfach sehr immer nur kleine Teile zu üben. Das bedeutet nur eigentlich die Übergänge zu üben. Ja? Das bedeutet, du kannst zum Beispiel nur sehr einfache Übungen machen, wie Tonleiter und sowas, aber noch einfacher eigentlich, wie zum Beispiel nur ja, einzelne Intervall mit einzelnen Finger, ja, dass du lernst dann jeden Ton nacheinander zu lernen und richtig zu spielen und dass du das wirklich nach Gehör machst, ja, weil eigentlich ganz einfach, vielleicht denkst du jetzt, ja, aber wie soll ich erkennen, ob die Töne richtig sind oder nicht? So, ich werde dich eine Frage stellen. Wenn du hörst, wenn du hörst einen Anfänger, der spielt und wenn du hörst einen Profi, der spielt, so sagen wir eine Videoaufnahme oder was weiß ich, wenn du hörst einfach einen Anfänger und einen Profi, kannst du den Unterschied erkennen? Ja, natürlich, ja. Sonst wäre Anfänger die Profi und die Profi wären dann wieder vielleicht kein Geld dafür verdienen, ja. So, du kannst den Unterschied hören natürlich. Wenn jemand schlecht spielt, dann kannst du es hören, ja. Jeder kann das hören, ja. So, also warum kannst du das so, warum hast du vielleicht Schwierigkeiten, dann das zu hören, wenn du selbst spielst, ja? Das nur, weil du zu beschäftigt bist, deinen Finger zu gucken, zu machen, okay, wie mache ich das mit einem Bogen und so weiter, ja. Du hast zu viel Sorge, worüber du dich konzentrieren musst und du hörst nicht wirklich zu, was du machst, ja.
Und genau, wenn du deine Imitationen verbessern willst, du musst die ganze Zeit nach Gehör spielen und nur sehr einfache Übungen machen, damit du tatsächlich hören kannst und dich darüber fokussieren kannst, ob die Töne richtig oder nicht sind. Ja? Und es gibt noch eine wichtige Übung, aber erstmal, wenn dir das Video gefällt, dann lasse es mir bitte wissen. Klicke einfach auf Gefällt mir unter dieses Video und abonniere dich, um keine weiteren Videos zu verpassen. So, der nächste Sache, das ist, du solltest dich immer die Töne im Voraus vorstellen und vorsingen. Das bedeutet, bevor dass du, sagen wir, du spielst ein D und ein E, du musst im Voraus, wenn du den ersten Ton spielst, den D, du musst dich versuchen in deinem Kopf, dich den nächsten vorzustellen. Wie sollte er klingen, ja? Und am Anfang, das wird sehr schwierig sein, aber dann, das wird ganz einfach, ja? Und der beste Weg eigentlich, das ist erstmal mit Aufnahme zu üben, ja? Aufnahme von kleinen Übungen zu üben. Zum Beispiel DE, dann du hast eine kleine Aufnahme von DE und dann du spielst nachher, ja? Und dann versuchst nur, das zu imitieren und dann dich davon einzuprägen, ja? Unter D zu singen und so weiter, ja? So, das ist wirklich der beste Weg, deine Imitation zu verbessern, ja? So, das war alles für heute. So, wenn du eigentlich, ich habe einen ganzen Kurs, wo du das wirklich sehr verbessern kannst. Das ist so eigentlich, wenn du mein Buch bestellst, du kannst das mitbestellen, einen Online-Kurs, wo ich dir alles zeige, wo du die Finger, so nicht nur wo die Finger stellst, sondern wirklich viele Übungen, viele Noten, viele Videos, wie du wirklich ein sehr saubere Imitation bekommen kannst, schöne Klang und alles, um richtig eine schöne deine Stücke schön zu spielen, ja. Und du kannst auch das einzeln auf meiner Website bestellen. Der Online-Masterkurs und es gibt auch andere Programme, um das zu verbessern. So, danke fürs Zuhören, ich wünsche dir noch sehr viel Spaß und bis nächste Woche. Ciao.